Männer und Helden, acht Preußenlieder von Theodor Fontane. Seydlitz. Herr Seydlitz auf dem Falben sprengt an die Front heran. Sein Aug ist allenthalben, er mustert Ross und Mann. Er reitet auf und nieder und blickt so lustig drein. Da wissen's alle Glieder, heut wird ein Tanzen sein. Noch weit sind die Franzosen, doch Seydlitz will zu Ball. Die gelben Lederhosen, sie sitzen drum so prall. Schwarz glänzen Hut und Krempe, im Sonnenschein zumal. Und gab die blanke Plempe, blitzt selbst wie Sonnenstrahl. Sie brechen auf von Halle, die Tänzer all bereit. Bis Gotha hin zu Balle ist freilich etwas weit. Doch Seydlitz, vorwärts trabend, spricht, Kinder, wohlgemut. Ich denk, ein lust'ger Abend macht alles wieder gut. Die Nacht ist eingebrochen, zu Gotha auf dem Schloss. Welch tanzen da und kochen in Saal und Erdgeschoss. Die Tafel trägt das Beste an Wein und Wild und Fisch. Da, ungebetene Gäste, führt Seydlitz an den Tisch. Die Witz- und Wortspieljäger sind fort mit einem Satz. Die Schwert- und Stultenträger, sie nehmen hurtig Platz. Herr Seydlitz bricht beim Zechen den Flaschen all den Hals. Man weiß, das Hälsebrechen verstund er allenfalls. Getrunken und gegessen hat jeder, was ihm scheint. Dann heißt es aufgesessen und weiter nach dem Feind. Der möchte sich verschnaufen und hält bei Rossbach an, doch nur um fortzulaufen mit neuen Kräften dann. Das waren Seydlitz Späße, bei Zorndorf galt es Zorn. Als ob's im Namen säße, nahm man sich da aufs Korn. Das slawische Gelichter, Herr Seydlitz hoffte trauen, noch menschliche Gesichter aus ihnen zuzuhauen. Des Krieges Blut vergeuden, die Fürsten kriegten satt, nur Seydlitz wenig Freuden an ihrem Frieden hat. Oft jagt er drum von morgen bis in die Nacht hinein. Es können dann die Sorgen so schnell nicht hintendrein. Er kam nicht hoch zu Jahren, früh trat herein der Tod. Könnt er zu Rosse fahren, da hätt's noch keine Not. Doch auf dem Lager balde hat ihn der Tod besiegt, der draußen auf der Halde wohl nimmer ihn gekriegt.